Selbst wenn ein Getriebe nicht heißer wie 80 Grad werden darf, heißt es nicht, dass es das nicht trotzdem tut. Erfahrungsgemäß blende ich euch hier mal ein paar Sachen ein. Einmal von unserem 714er Fendt, der auf der Straße unter der Kabine angefangen hat zu brennen. Und im Folgevideo sehen wir hier einen New Holland T7, der auf dem Silo hin und her gefahren ist. Heißt, die Maschine hat sich jetzt nicht besonders angestrengt, um festzufahren. Ne? Also da kann man schon sehen, dass gerade bei solchen Temperaturen das Ausblasen so einer Maschine besonders wichtig ist. Man sollte es nicht schleifen lassen. So ein Baukompressor hat was, ja, muss man ganz ehrlich sagen. Aber selbst zu Hause mit einem normalen Kompressor hin und wieder mal auspusten, ich denke, dagegen spricht nichts. Platz 3. Das ist schon Mama. Aber,